Redet mal noch nicht so viel, ihr Wichser. Wie sollen wir nicht reden? Aufnahme war noch nicht an. Ach so, okay. Jetzt können wir reden, jetzt können wir reden, jetzt können wir reden. Aufnahme ist es an. Okay, warte, ich muss was Lustiges sagen, tut viel Intro. Ja, mach was Lustiges. Ey Mann, wenn ich heute wieder in Ranks so schlecht spiele, dann hör ich auf mit COD. Ach, Digga, es ist nicht mal unlustig lustig, Basti. Nicht mal unlustig lustig, unlustig lustig ist es. Digga, ich fand's lustig. Bongo, falls du es dies, cutte das nicht rein. Jetzt ist es lustig. Ja, was soll ich euch erzählen? Meine Damen und Herren, herzlich willkommen zu diesem wunderbaren Video. Es ist 4 Uhr nachts, ich habe um 2 Uhr gediegen angefangen, das Video zu schneiden, weil ich davor noch Liga gespielt habe und auch dann Abend gegessen habe. Ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß mit dem Video. Vorab möchte ich euch noch sagen, dass die wunderbare, beste Rabattaktion aller Zeiten von M-Controlers nur noch bis zum 28. Januar geht. Ihr könnt den Controller so teuer wie möglich konfigurieren. Alles drauf machen, Paddle, euer eigenes Logo, Name. Schraubt alles drauf, was möglich ist. Konfiguriert euch den Controller für 400 und zahlt am Ende mit dem Gutscheincode John. Einfach bei Gutscheinfeld John angeben, nur... Jetzt habe ich den Preis vergessen. 210? Waren es 210? Ich habe es vergessen. Ist das krank, Alter? Warte mal. 219 Euro. Egal, wie teuer er konfiguriert ist. Das heißt, je teurer ihr euch den Controller konfiguriert, desto mehr spart ihr mit dem Gutscheincode John. Viel Spaß beim Shoppen und ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß mit dem Video. Ich nehme das übrigens gerade auf. Ihr seht es nicht. Warte, ich mache es kurz ab. Ich habe mir so ein kleines Mini-Stativ geholt mit einem Smartphone-Aufsatz für so waagerechte Videos. Man kann das aber auch so stellen. Dann kann man theoretisch senkrechte Videos machen. Dann zieht man das hier auseinander, tut das iPhone 15 Pro Max rein und hat dann geile Aufnahmen. Ist ganz cool. Ich bin gerade wirklich komplett in der Technik. Es gibt auch die Tage, dann endlich das Video zum neuen Cam, denn die ist auch angekommen. Bruder, es kracht. Aber ich gehe jetzt erstmal schlafen und ihr enjoyt das Video. Daumen nach oben, Abo. Checkt M-Controls ab. Und jetzt ab. Jetzt ab. Ab geht's. Digga, als ob Manny Platin 3 ist. Ja. Ich bin aber auch hart. Da ging es alles gut. Bro, du hast aber reingemogelt. Wieso? Mo, letztes Mal warst du Level 5 Silber, jetzt bist du Level 10 Platin 3. Ja. Gemogelt hast du. Digga, was sehen wir eigentlich für Loser? Du rennst mit Goldtano rum, Digga. Wirklich, alle haben Borealis, Interstellar und wir sind hier im Fakten. Borealis sind solche Penner, Basti. Nein, nicht essen die als erstes. Oh je. Gegners auf einer 7er Streak. Oh, dann wir kriegen Silberspieler. Nice. Stark. Links, links. Wow, One-Shot. Du hast 100 Likes mehr? Ich habe 100 Likes eher. Nate, holt mich, Digga. Der war die Beste in aller Zeiten. Ander Connector. Nice. Anders Klos rechts bei dir irgendwo. Okay, John, time to shine. Ach, Digga. Ich bin noch gar nicht drin mit den Händen. Wieso wurde ich so... Ich auch nicht, Digga. Boah. Ja, Rank Play. Echt? Bruder, alle sind Iridescent, ne? Alle Gegner. Das ist wirklich krank. Einer oben. Volltippe. Oh mein Gott. Was? Ein Timing. Ich habe mal einen Bullet. Zwei komplett verlieren. Einer ist hinten. Ich spiele keine Kavazita. Das kann nicht sein. Halb ein. Bin stunned. Let's go, Maini. Let's go. Richtig. Ich will nur sagen, dass ich es bin, der die Bombe geplant hat. Der Boss passt sie. Ich habe B keine Kontrolle, ne? Unter A. Die werden B einen Move machen. Ja, einer ist One-Shot. Einer ist B ab. A ab. Richtig, Maini. Nice. Das war der. Halb die A eigentlich. Ne, weil ich abgamed wurde. Aber halb. So ein bisschen. Einer ist B weak. John, einer könnte maybe hinter dir gleich bei den Rolltreppen unten kommen. Ja. Okay, ist die Jump-Up. Ach, du Kacke. Digga, keine Ahnung. Überall. Bro, sind überfordert. In mir, lieber mir. Ich habe null Plan, wie man S&D spielt auf den Maps. Ich habe keinen Plan, wie ich Hardpoint spiele. Warum spiele ich auf Ranked? Basti ist schon wieder alles am Anzeifeln. Nach vier Runden S&D. Hinten, down. Richtig. Boah, Digga, erhob mich direkt. Die müssen wir's machen. Hab einen, in One-Shot. Einer push jetzt durch. Ja, wirklich. Hab ihn! Weil du da bist, Basti. Let's go. Da bin ich doch. Richtig. Da bin ich doch, meine Damen und Herren. Da bin ich doch. Gott, ist wieder dich. Weak, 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 John. Hab ihn. Nice trade. Ich muss ja zu meinem Mate eigentlich. Bomb ist nicht down. Oh, was ist das für ein Spot? Ja, Bro. Zu lange, Simon, der Bodyshoot. Hutensohn, seine Mutter ist ne Hupe. Dank ihm. Schade. Er ist One-On-Stellung. Nice, John. Nice, geht's go. Er spielt Swarm, Digga. Er ist ein Affe, come on. Soll ich top gehen eigentlich? Wir müssen unser Back haben einfach. Ja, hab ich. Einer geht für Back, Basti. Back, bei Back. Nice. Window. Nice. Window. Basti, du musst sagen, wenn du Back mich im hast, ne? So, bist Back, meinst du? Einer ist doch vor dir, John, einer ist doch drin. Wo ist die next? Oh, next. Oh, next haben wir komplett gechopt wieder. Ja, ja. Wir sind der holen. John, John. Er holt mich vom Back. Ich bin One-Bullet. Ganz Back, ja, Bro. Er hat den besten Shot. Hab einen für Back. Nein. Sweet Panzer. Tunnel, Tunnel, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. One Shot. Hill down. 2 Hill down. Warte, komm zu mir. Den Oma auf Dach hab ich. Einer ist top hier. Noch einer top, Dach. Nice, John. Das ist der beste. Noch ein dritter. Es sind drei Back spawnen. Ja. Einer für Back down. Hill down. Ich hab auch, hab den dritten. Komm, wir können closen. Let's go. Let's go. Let's go. GG. GG. Go play Fortnite. Your mom's a flat slot. Tigger, Erlux, seine Mutterschläge, du Sohn. Plus 117. Let's go, Busti. Hey. Leck. Oh Gott. Oh mein Gott. Oh Gott. Habt ihr den auch gerade gehabt? Ja, ja. Vor dir, vor dir, vor dir. Warum er jetzt hier grün ist? Muss einer sein. Nice. Ja, close, rechts. Noch einer, noch einer, noch einer, noch einer. Noch einer, noch einer, noch einer. On the point, on the point. Ja, echt. Bruder, on the point, sagt er. Danke für den Call, Bruder. Take the point, take the point. Bruder, sowas regt mich so auf, ne? Als wären wir die größten Dummköpfe. Please, go next. Digga, ich müde ihn jetzt, ich müde ihn jetzt, Digga. Ich müde ihn auch, Digga. Spielt ihr am schlechtesten und macht uns Calls, Digga, als wäre Michael Ballack mit Kapitänsbinde. Ja, wir haben einen Two-Peace gemacht. Nichts gesagt. Wichtiger Flank. Einer. Wichtiger Flank, Uncle John. Last pick. John-Buff, I'm dead. Der muss im Small Room sein, eigentlich. Nicht help, nicht help. Nein, ich komm nicht. Hinten kommt der von hinten. Ja, überall, überall. Hinter dir. Noch einer, noch einer, noch einer, noch einer, kommt. Gut, man, ich geh next. Nice, John. Du bist der Beste, John, da bist du doch. Bin schon next hinten. Let's go, come on, da bin ich. Du bist back, John. Müssen next gehen jetzt. Next, ja. Aufkanns, deine Oma. Oh my God. Da bist du doch, John. Das ist wichtig. Zeig deine. Ach, ich bin so ein Loser. Loser bin ich. Ein f***ter Loser. Stark. Basti, du bist da. Alle haben sie bei uns gelacht, John. Alle. Alle haben sie gelacht. Top ist einer. Hinter mir ein Tür. Oh, Flank. Er ist schon einer. Das chillt, Pop im Raum. Boah, die haben eklige Spots, John. Die haben die Rotation gechoked. Vor der Tür links, wenn du rauskommst, unten. Genau da. Let's go, John. Adam weiß immer, wo man ist. Die Stun. Oh, die Stun. Out or down? Beko, ich hab wieder seit 5 Uhr nur keinen Kill geholt. Hast du einen Kill? Na, noch einen. Nice, let's go. Wir müssen den Jump up sparen. Wir müssen sparen. Wir müssen sparen. Oh my God. Nein, wo hab ich pusht? Hab ich, hab ich. Nice, nice, nice. Time, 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 time. Wir dauern, wir dauern. Okay, jump up rein. Okay, wir brauchen einen Next. Wir brauchen einen Next. Oh my God. Hab einen, come on. Hinter der Bar. Hinter der Bar. Hinter der Bar. Hab ihn. Stark, Basti. No, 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 no. Let's go, Basti. Weil du laberst, Basti. Das ist der fucking beste der Game. Sonne ich durch, sonne ich durch, come on. Let's go. Who is the fucking best in the game? Geil, Digga. Come on. Reinhalten jetzt, Jungs. Der Play ist reinhalten. Still has one shot. Eine Heli-Fett umrochen, dann einfach vorne up aim. Stark. Haben wir. Einer putzen rechts, einer rechts. Zwei, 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 zwei. Hab ihn. Stark, Basti. Ganz wichtig, dass du A kriegst. Nein, ich kill mich. Ich kann das nicht. Schere, Manny. Elevator. Ja, Schere. Tupi ist geknallt. Dann auf die After. Ach, ich kann nicht reppen. Digga. Digga. Dann auf die After. Johnny nimmt mich mit. Guter Trick. Denn ich bin die Gegner heute nicht. Was? Kappen. B, drück einen. Ja, Digga. Ich bin wieder der Loser vom Dienst. John. Oh, nice. Mann, Digga. One is B, one is B. Digga, ich hab so Timing. Wichtig. Fuck shit. Einer oben bei Tank, glaub ich, oder? Hinter mir, John. Hinter mir ist drin. Tupi außen. Oh, weil wir die Ficker sind. Die Ficker vom Dienst. Geknallt wurden die geknallt. Ich bin Heli. Nenn mich Basti Pat. Ne, Moment, bin tot. Ne, Moment, ich lebe noch. Ne, bin tot. Da hast du da. Ein Heli Pat. Fokus, Fokus. Ich habe noch nicht gewonnen. Das ist 3-0 gewinnt für viele Punkte. 3-0 für viele Punkte. Tupi. Du übersteuerst so sehr. Nie ist deine Audio zu hören. Das ist so schlimm. 2 kommen mit. Kennst du einer von Link auf B? Komm, stack einfach hin zu dritt. Let's go. Ja, moin. Ja, moin. Wie viele Punkte hast du bekommen, Basti? 149. Ich habe es leider wieder verpasst, Alter. Ich Hurensohn. Wir brennen, Jungs. Wir brennen. Let's go, boys. Okay. Let's go. Wie lange ich glaube ich es aus? Oh, es ist okay. Es ist okay. Komm mal. Alter. Okay, let's go. Komm, boys. Let's go. Let's go. Ich war schon, Junge. Wir sind zu druf, B. Warst du A? Na, Mann, Alter. Was denn Sessi? Check kurz. Für wen snakst du da, Basti? 5000 Euro, wenn du das noch klatschst. Schade. Mann, einmal, John, musst du mir das geben. Und einmal klatsche ich das. Bitte lass mich das einmal klatschen. Digga, was für ein... Oh, tschusch. Digga, ekliger, digga. Ekliger. Sag ich dir jetzt schon. Let's go. Ich will weiterbrennen. Ich will weiterbrennen. John, Junge. Let's go. Hab den Sniper, auf jeden Fall. Oben am Fenster. Da oben. Good call. Ich komme von der G. Nee, scheiße. Let's go. Let's go. Digga, John, was gerade los? Digga, hast du gerade irgendwie keine Ahnung? Ich bin ein Bastard, wenn ich jetzt keinen Kill mache. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Mate geht komplett rein. Mate ist bei A drinnen. Einer B. B, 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 B. One shot. Er muss planten, er muss planten. Ach, so krass, wie gut die sind alle. Ich bin so shit. Schade. Schwierig. Weiter geht's. Alles gut. Digga, ich werde natürlich sofort geholt. Digga, ich hasse alles, Bruder. Wirklich, es macht gar keinen Spaß. Digga, ich mache die Tür leise auf. Ich bin wirklich so done, ne? Ich bin so done mit diesem Game. Bro, die spielen alle Spots. Ich laufe nur rein. Ich habe keinen Bock mehr. Ich werde einfach geshittet die ganze Zeit. Einfach zu schlecht. War der Spot, John? Der Quackige. Wer hat dich eh gut chillt? Hoh! Nate, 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 Nate. Nein, scheiße auf WSW. Maini, wo bist du? Digga, Maini. Na, WSW-Trop 100. Da ist er doch. Das ist nichts Besonderes, Digga. Ach, Digga. Gut Schatz. Ja, stark, Jungs. Geil. Ich hasse alles. World Series Wars und... Gut Schatz, sagt ihr, du H***en-Zone! Digga, wir spielen gegen Top 100 Wars und Digga. Ist der Top 100 Wars und gewesen? Ja. Einfach zu dritt. Oh, stark. Noch zwei sind weiter oben. Hä? Mane Fresse, ich habe keinen Bock mehr auf dieses... Auch Top 100. Er ist auch Top 100. So viele Leute können gar nicht in die Top 100 reiben. Wie viele im Gegner-Team haben. Kann ich reden. Und dann kommt, ey, Quacko, Alter. Digga, was soll ich denn machen? Ich habe keinen Geilfighter gehabt diese Runde. Einfach alle Top 100-Spieler. Wenn Piers noch einmal einen Good Job, sagt der H***en-Zone! Top 100, Digga. Wen haben wir Ross, den alten Wirb? Ne, mehr Kills als die beide zusammen. Wo, wo, wo? Ach, Digga. Man hört halt auch nichts in diesem F***-Spiel. Ähm, Arsch-Spiel. Wahnsinns-Spiel. Trash-Spiel, Digga. Das ist ein Trash-Spiel. Danke. Digga. Das hat die ganze Zeit das Gleiche gesagt, ne? Ich wurde noch nie so gefickt. Boah, das macht keinen Sinn, Alter. Was ist das? Guck uns Lachs-Nacken doch an, Alter. Endlich Skeetro, sagst du, John. Ich habe mich so auf Skeetro gefreut. Was kriegen wir Stellung? Ich töte jetzt Ross, nicht nur den Sonnen. Ja! Wuhu! Garry ist unten drin. Und den hast du nice. Keiner weiß, dass sich Rumpel-Steals nice. Aber trotzdem hat er noch A-Bomb-Down gekickt. Ja! Nice Shots. Nice Shots, Digga! Er ist wieder One-Shot oben. Er ist so One-Shot oben, Digga. Piers da holen. Jugo betrug, oh! Und im Tunnel! Ich bin wieder in diese kleine Lücke rein. Weißt du, wenn du in der Tunnel bist, in diese kleine Lücke jetzt. Um mich zu f***en jetzt. Da war er genau neben Dillner, aber er ist bestimmt gemoved. Jürgen! Das ist der beste John. Mein Wasser! Digga! Was ist eigentlich? Nice Shots, Digga! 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 Bro, Piers ist wirklich so ein H***! Digga, die loschen sich die ganze Zeit selber ein, ne? Ja, ja. Nice Shots. Und der andere sagt immer, thank you, jetzt raff' ich's überhaupt. Ja! John wollte so den Swat benutzen. Digga! Warte, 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 warte! Warte, warte! Nice Shots. Ja, sag, thank you, Manny. Sag, thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thanks, bro! Und so sterben. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh! Oh! Die Challenge halt nicht, ne? Ihr müsst was machen, Jungs. Nee, oder? Digga, die sind so gut, ne? Das ist so lächerlich. Er ist halt so gut. Er hat einfach plänen können. Er pusht nicht, ey. Er weiß einfach. Nice Shots. Er weiß einfach. Okay. Ja, Bruder, minus 100 Punkte, Digga. Komm, ich bin H*** Sohn. Ich bin Hardstar Gold. Is over. Wo ist Felix der Bastard? John, haben wir von Toni Kroos eingeladen. Nach Madrid. Ach, Digga. Kann nicht mehr lange dauern. Kann nicht mehr lange dauern. Bist du frech? Wieso bist du so Manny, Digga? Das ist so ein richtiger, der hätte von Felix kommen sollen in der Sprache, Digga. Wer ist eigentlich bester? Manny oder Ibo? Ibo. John. John ist der allerbeste. Oha. Top down. John, hä? Digga. Ich war verwirrt vom Quacking. Digga, John, ey. Einfach 10 Minuten lang. Digga, was die? Warte, ich bin zurück, Jungs. Du sagst, es war zu lieb. Aber würde das schwer sein? Let's go. Nein, ich werde nichts gehoben. Ja, Spaß. Go on. Nächst durch, Nächst durch, Nächst durch. Ich strecke den. Ich strecke den. Das ist weak, ist weak. Backspawn. Der Boss! Okay, nice. Einer Tunnel, einer immer noch komplett Backspawn. Zwei Backspawn komplett. Einer Top, einer Top, einer Top, einer Top, im Haus. Im Haus noch einer. Im Tunnel, ich bin Tunnel. We kill, Tommy. Cause I made some real big mistakes. Einer ist noch P2. Oh, ihr sitzt da weg. Oh, ihr sitzt da weg, Pro. Kommt hier einer. Digga, John. P2 Top, come on. You got this. Einer ist Top, Manny. Bin mit Spawn. Ist er da noch? Bin hinter zwei. Noch ein dritter da. Einer, bottom server, bottom server. Mitte, P1. Copy? Weil ich hier f***t habe. Schon, bro. Bruder, jedes Erfolgnis. Top, window, top, window. Ach, kann ich reden. Du noch kann ich holen? Krieg was out, Gunny. Oh shit, bro, good shit. Ist ein timegarten einer? Djs weak unten. Unten, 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 weak. Unten, weak. Unten, weak. Hm, nicht weak. Doch. Also eine Kugel weak. Wie sehr weak? Aber er war weak. Wohann, schaut noch einer da? Lügenbastel. Da geht's aber ramp. Da geht ramp, pass auf. Und Tunnel, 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 Tunnel. Ich check die Spots noch gar nicht. 2 Tonne, 2 Tonne. Habe einen. Oh mein! One shot tunnel, der kommt hier zwar noch raus. Das ist die der Boss. Leider für mich next. Und dann sind die nächste. Ne, ich bin nächster. Hoppla. Die kommen über Mitte, in one shot. Top 3, top 3, is weak. Einer push till. Oh, one shot. Oh, one shot. Ich bin zu langsam im Kopf. Ich bin alt. Ich bin so alt geworden. 2 Tonne, 2 Tonne. Noch ein. Und einer. Ne, da, ne. Und einer. One, one, down. Nice, let's go. Oh, mein Shot kommt langsam gerade. Richtig, John. Die naiden. Tag, Jungs. Die sind zu dritt. Die sind zu dritt schon. Zu dritt. Niko für back, digga. Weil er eilig. Der kommt jetzt zum Top Snow. Maybe 2. 2 Contest spots. 1 E, 1 E, Snow. Contesten. Contest spot. Test spot down. Oh mein Gott. Start, Manny. Let's go, baby. Tunnel one shot, Tunnel one shot. Let's go. Let's go. Zui. Hochsack des Jahrhunderts. Ja. Digga, John. Wir sind so im Hochsack. Ach, ich meine. Das Scoreboard werde ich nicht zeigen in meinem Video, ne? Das darf ich auch nicht zeigen. Das darf ich nicht zeigen. Das darf ich nicht zeigen. Oh, Gold 3. Wuuu.